Gute Nacht, Jan. Träum was Schönes. Du auch, Henry. Alle Augen zugemacht, wir schlafen jetzt die ganze Nacht. Henry? Henry! Ja! Was ist denn? Hör dir das mal an. Das ist eine Rakete. Was? Eine Rakete? Der Astronaut, der muss mal ganz dringend aufs Klo. Und weil es im Weltraum keine Toilette gibt, ist er bei uns gelandet. So ein Quatsch. Ach ja, hast du denn mal eine Toilette im Weltraum gesehen? Ich? Nee. Warte mal, ich habe ein Buch darüber. Ich schau mal nach unter T wie Toilette. Und? Nee, da steht tatsächlich nichts über Toiletten im Weltraum. Du könntest also recht haben. Hab ich doch gesagt. Du, Henry, jetzt will ich aber wirklich mal sehen, wie diese Rakete aussieht. Ja, ich auch. Komm, wir gucken mal, wo das Geräusch herkommt. Wo kommt es her? Das Geräusch. Vielleicht von da oder von dort. Von diesem Ort. So ein Quatsch. Da bei dir? Ah, es kommt von hier. Hier ist aber gar keine Rakete. Puh, aber es riecht hier ein bisschen eklig. Ob der Astronaut hier auf die Straße gemacht hat? Das sind die Mülltonnen. Die riechen so. Da ist stinkiger Müll drin. Ah, der Astronaut! Und das Raumschiff. Zwei Erdmännchen. Was macht ihr denn hier zwischen den Mülltonnen? Hallo, Herr Astronaut. Also, wenn Sie mal müssen... Dann können Sie gerne unser Klo benutzen. Aber ich muss doch gar nicht aufs Klo. Wie kommt ihr denn da drauf? Naja, weil Sie doch deswegen extra aus dem Weltraum gekommen sind. Mit dem Raumschiff. Ja. Das ist doch kein Raumschiff. Das ist ein Müllauto. Und ich bin hier der Müllmann. Und ich leere hier die Mülltonnen. Seht mal. Ach so, dann haben wir nur das Geräusch von dem Müllauto gehört. Na, das habe ich mir ja gleich gedacht. Vielen Dank, dass ihr mir euer Klo angeboten habt. Ich werde darauf zurückkommen, wenn es mal ganz nötig ist. Tschüss, ihr beiden. Tschüss. Tschüss. Jetzt bin ich aber auch ganz doll müde. Du auch, Henry? Ja, ja. Schlaf gut, gute Nacht. Du, Jan, jetzt wissen wir aber immer noch nicht, wo ein Astronaut im Weltall aufs Klo geht. Vielleicht macht er ja gar nicht in eine Kloschüssel, sondern in eine Satellitenschüssel. Was meinst du, Jan? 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 Schläft schon. Tch, dann muss ich ihn wohl morgen fragen. Aber warm heute. Da kann ich gar nicht richtig schlafen. Hier ist warm. Warte, ich mach die Tür ein bisschen auf. Dann kommt frische Luft rein. Oh ja, so ist schön. Danke, Jan. Gute Nacht. Gute Nacht, Henry. Alle Augen zugemacht, wir schlafen jetzt die ganze Nacht. Henry? Henry? Henry! Ja! Was ist denn? Hör doch mal, dieses Geräusch. Das hört sich aber komisch an. Das ist bestimmt eine Oma. Eine Oma? Was denn für eine Oma? Eine Oma, die Pudding kocht. Die kocht Pudding? Bei uns in der Höhle? Ja, warum denn nicht? Das ist doch sehr nett von der Oma. Pudding ist lecker.
Ja, aber das ist doch so ein quietschendes Geräusch. Eine Oma quietscht doch nicht. Auch nicht, wenn sie Pudding kocht? Nee. Ach, ich weiß. Die Oma trägt bestimmt eine Ritterrüstung. Was? Ja, Pudding, der kocht, der blubbert und spritzt. Und damit die Oma sich nicht das schöne Kleid mit den Puddingspritzern vollkleckert, trägt sie eine Ritterrüstung. Ja, das leuchtet mir alles ein. Und so eine Ritterrüstung, die quietscht schon mal beim Pudding umrühren. Wollen wir mal gucken, ob die Oma uns was abgibt? Au ja! Aber wo? Wo kommt es her? Das Geräusch. Vielleicht von da? Oder von dort? Von diesem Ort? So ein Quatsch. Da bei dir? Es kommt von hier. Aus der Küche. Wo ist denn die Oma? Und der Pudding? Weit und breit nichts zu sehen. Da war es wieder. Nee, doch nicht. Da war es wieder. Jetzt weiß ich. Das ist die Tür, die quietscht. Ach, das habe ich ja gleich gewusst. Du hattest sie doch etwas aufgemacht, damit frische Luft reinkommt. Und die Luft hat die Tür bewegt. Ach so. Ja, aber was ist denn dann mit dem Pudding? Ach, ich weiß. Den kochen wir uns morgen einfach selber. Oh ja. Mit Schokolade. Ja, oder mit Vanille. Jetzt bin ich aber auch ganz doll müde. Du auch, Henry? Ja. Schlaf gut, Henry. Gute Nacht. Ob man sich beim Puddingkochen wirklich besser eine Ritterrüstung anziehen sollte? Was meinst du, Jan? Jan? Schläft schon. Tja, dann muss ich ihn wohl morgen fragen. Ich bin das müdeste Erdmännchen, das es gibt. Nein, ich. Ich. Wir beide. Gute Nacht, Jan. Gute Nacht, Henry. Alle Augen zugemacht, wir schlafen jetzt die ganze Nacht. Henry? Henry? Henry! Was ist denn? Hör dir das mal an. Ach, ich glaube, ich weiß schon, was das ist. Das ist eine Schildkröte. Eine Schildkröte? So hört sich doch keine Schildkröte an. Wie hört sich eine Schildkröte denn sonst an? Na, auf jeden Fall nicht so. Das klingt viel zu schnell für eine Schildkröte. Ach, dann ist die Sache ja klar. Die Schildkröte sitzt in einem Rennauto. Was? Aber wieso in einem Rennauto? Na, ist doch ganz einfach. Die hat sich ein Rennauto genommen, damit sie schneller ist. Und jetzt flitzt sie damit immer hin und her und hin und her und hin und her und hin und her und hin. Jan, mir wird ja ganz schwindelig. Ach, ich würde mir so eine Schildkröte im Rennauto wirklich gern mal angucken. Ich auch. Lass uns mal gucken, wo sie ist. Ja! Wo kommt es her? Das Geräusch. Vielleicht von da? Oder von dort? Von diesem Ort? So ein Quatsch. Da bei dir? Es kommt von hier. Hoch, wo sind wir denn jetzt gelandet? Und wo ist die Schildkröte? Komm, wir fragen mal die Frau da drüben. Ja. Hallo, Frau. Hallo. Ups, Erdmännchen. Wo kommt ihr denn plötzlich her? Na, aus der Erde. Was machst du da? Ich? Ich bin Schneiderin. Ich nähe Kleider und sowas. Hast du vielleicht eine Schildkröte gesehen? Im Rennauto? Nein, nicht wirklich. Aber ich kann natürlich gleich mal nachschauen. Ich muss nur erst noch diesen Reißverschluss in die Jacke nähen. Ein Reißverschluss? Ja, damit kann man die Jacke auf- und zumachen. Das ist das Geräusch. Ja,
Habe ich mir ja gleich gedacht. Und ich dachte, da düst eine Schildkröte im Rennauto herum. Nee, ich glaube eher nicht. Aber ich habe hier 2 kleine Kissen. Die sehen aus wie Schildkröten. Oh, sind die süß. Ja, total süß. Die schenke ich euch. Dankeschön. Ja, da freue ich mich. Ich auch. Ich auch. Jetzt bin ich aber auch ganz doll müde. Du auch, Henry? Ja, ja. Gute Nacht, Henry. Schlaf gut. Was meinst du, Jan? Ob so eine Schildkröte überhaupt ein Rennauto fahren kann? Und müsste die da nicht erstmal einen Führerschein machen? Jan? Jan? Schläft schon. Tja, dann muss ich ihn wohl morgen fragen. Nun schnell ins Bett und schlaft recht schön, dann darf auch ich zur Ruhe gehen. Ich wünsch euch gute Nacht. Die Sandmann-Klassiker. Jetzt überall im Handel und unter sandmann-shop.de. Da staunst du, was?